der, wo der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, Atadruna man al-Muflis, wisst ihr, wer der Muflis ist? Muflis heißt im Arabischen eigentlich jemand, der pleite geht, ja? Jemand, der pleite ist, null, der hat einfach null, gar nichts, der ist einfach komplett pleite. Der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat die Sahaba gefragt, wisst ihr, wer der Muflis ist? Die Sahaba radiallahu anhum, seine Gefährten, sagten, Al-Muflisu fina man la dinara lah wa la dirham lah, oder kama qalu, yani der Muflis bei uns ist derjenige, der hat weder einen Dirham noch einen Dinar, ja, der hat weder Euro noch Pennies oder Pence oder wie auch immer, ja, der hat gar nichts, zero. So, dann hat der Prophet Muhammad gesagt, nein, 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 der richtige Muflis von meiner Umma ist derjenige, der kommt am Tage der Auferstehung, er kommt mit vielen Gebeten und Fasten und Spenden, aber, ja, er kommt mit viel von den besten Taten, aber er hat den und die Person geschlagen, er hat die und die Person beleidigt, er hat die und die Person betrogen, ja, und so weiter und so fort, und dann wird er denen allen ihre Rechte zurückgeben müssen. Ja, er muss seine Rechnung begleichen. Er hat den Leuten Unrecht getan. Er hat über Leute hinter ihrem Rücken über sie geredet. Er hat üble Nachrede gemacht. Ja? Er hat gelästert über Menschen. Er muss dafür zahlen. Er hat die Rechte anderer Menschen genommen. Ja? Er hat andere Leute betrogen. So muss er dafür am Tage der Auferstehung zahlen. Er hat andere Leute geschlagen oder Unrecht getan oder bestohlen oder was auch immer. Er muss das alles zahlen. Er wird das am Tage der Auferstehung, es gibt keine Euros mehr und kein Dollar mehr, er wird bezahlen mit seinen guten Taten, die er gemacht hat im Diesseits. Mit seinen Gebeten, mit seinem Fasten wird er all diesen Leuten, denen er Unrecht getan hat, sein Leben lang, er muss dafür bezahlen, mit seinen guten Taten. Und dann sagte der Prophet Muhammad sallam, ja, und möge Allah uns bewahren, dass wir zu denen gehören, er hat aber so vielen Menschen Unrecht getan, dass er seine ganzen guten Taten, die er sein Leben lang gemacht hat, alle schon weggegeben hat. Alle schon weggegeben hat. Er hat ja alle Leute bezahlt. Er hat bezahlt mit seinem ganzen Besitz quasi. Ja? Mit seinem ganzen Besitz an guten Taten. Alle guten Taten, die er gemacht hat, im Diesseits sind alle aufgebraucht. Und der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, und da sind trotzdem noch Leute, die ihr Recht anfordern, denen er Unrecht getan hat. Und dann, wie soll er die bezahlen? Er hat ja nichts mehr. Er wird, Allah Azza wa Jalla natürlich kennt den Wert und wird das, yani, Taqwim machen. Ich weiß, wie man Taqwim sagt, auf Deutsch, Taqwim, wie auch immer. Ja, Allah wird das wertschätzen quasi und dann im Wert von dem Unrecht, was ihnen getan wurde. Ja, er hat jemanden betrogen, keine Ahnung, im Wert von 100 Euro beispielsweise. Ja, dann wird er im Wert von 100 Euro von seinen Guten ihnen geben müssen. Aber sagen wir mal jetzt, wie der Prophet gesagt hat, sallallahu alaihi wasallam, diese Person hat keine guten Taten mehr. Alles aufgebraucht. Ja, alles aufgebraucht. Was wird dann passieren? Dann wird das so sein, dass diese Person, einen Moment, ich habe gerade gesehen, ich habe gar kein Kabel drin hier. Aufladekabel. Okay. Und dann wird derjenige wird aber keine guten Taten mehr haben, dann wird Allah Azza wa Jalla seine Sünden, sein Unrecht, was er anderen Menschen angetan hat, wird quasi wertgeschätzt mit den Sünden, ja, wie viel das an Sünde, ja, dann wird er die Sünden derjenigen auf sich nehmen, ja, im gleichen Wert quasi, was Allah Azza wa Jalla dann machen wird. Quasi. Also er hat dann zum Beispiel jemanden betrogen, Allah wird diesen Betrug, diese Ungerechtigkeit, den du einer Person zugefügt hast, diese Person hat ja Sünden gemacht. Ja? Diese Person ist ja auch nicht sündenfrei. Er wird von seinen Sünden nehmen und auf dein Konto legen. Ja? Das heißt, du hast keine guten Taten mehr und dann bekommst du noch die Sünden anderer Menschen, denen du Unrecht getan hast. Und dann sagte der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und dann wird er in die Hölle geworfen. Subhanallah. Das heißt, er kommt am Tage der Auferstehung mit den besten Taten und mit vielen guten Taten, aber er hat zu vielen Menschen Unrecht getan. Ja? Und dann, was passiert mit ihm? Er wird am Ende in die Hölle kommen. Subhanallah. Und deswegen muss man aufpassen. Also natürlich, dass man das richtig versteht, dieser Hadith bedeutet nicht, er wird in die Hölle kommen für die Ewigkeit. Ja, weil er ist ein Gläubiger. Ja, er ist ein Gläubiger und Gläubige, die gehen niemals für Ewigkeit in die Hölle. Wenn sie in die Hölle gehen, dann nur für eine bestimmte Zeit, um gereinigt zu werden von ihren Sünden, quasi. Ja, aber
Möge Allah bewahren, dass wir überhaupt eine Sekunde in die Hölle gehen und möge Allah Azza wa Jal uns recht leiten und uns, recht leiten und uns vergeben. So, und das ist der Richtige, derjenige, der richtig bankrott gegangen ist dieser. Ja? So hat der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn beschrieben, der Muflis im Arabischen.